Ich würde schreien Gut, dass ich die Fenster aufnimmst So, weiter zum trashigen Gameplay Oh, ich bin so ein Noob So, ich muss hier irgendwo eine Bombe platzieren Lass mal hier hinlegen Bam Oh, wahrscheinlich hier in die Keep Clear Area Und ich habe es einen Zentimeter weiter außen gelegt Und deswegen zählt das jetzt nicht Nein, das ist die zweite Bombe Ja, man muss ja nicht alles 100% Ihr schreibt zu schnell Und das Spiel geht weiter Ich kann mich nicht auf beides gleichzeitig konzentrieren Es wird scheiße gebaut Ich habe richtig hart scheiße gebaut Ich habe verkackt, Leute Ich will nichts Gegenteiliges hören hier Ich bin gut Ich mache das hervorragend Ich möchte von euch hören Sandy, wieso bist du so gut in dem Spiel? Wieso schaffst du alles direkt in my first try? Das ist ja fast langweilig, dass das so schnell geht bei dir Wo bin ich? Junge, treff doch mal! Nein, ich habe verloren, Leute Wo sind die alle? Ich sehe die nicht mehr Die müssten eigentlich alle schon tot sein So schlecht wie ich bin Puh, wie viele Schusswunden er hat Leute, ich habe kapiert, jemand schwimmt Ich habe kapiert, jemand schwimmt Wurde auch mal Zeit, oder? Ich soll ein Auto an einem sicheren Ort verstecken Wähle Fluchbuch markieren, wenn du Michael anrufst Genius! Jetzt weiß ich wenigstens wieder, was ich machen muss Dann stellen wir es hier ab, würde ich sagen Glichchen Das Spiel ist so kaputt Keine Drogen, Kinder Ich mache das doch nicht nochmal Ich mache das doch nochmal Ich sehe das nämlich jetzt nicht ein Dass ich das jetzt verkackt habe Du sparsst Ich habe doch nur ein paar Leute umgebracht Wahrscheinlich deine engsten Freunde und so Aber scheißegal Oh, guck mal, der Notarzt ist da Ich glaube, denen kann man nicht mehr helfen Ich habe die leider überfahren Aber Danke für Ihren Wagen Ich bin der größte Gangster überhaupt Oh! Kauf drei Overalls Oh, habe ich nicht gelesen Das war alles, was ich hätte machen sollen Was mache ich? Ich klaue einen Krankenwagen Bestanden Ich habe es geschafft Ich habe die Mission geschafft Yeah Ich habe Blaumänner gekauft Es war ja wohl wirklich die einfachste Mission Die es bis jetzt gab In dem kompletten Spiel Und ich habe sie nicht gepeilt Ich habe mich umfahren lassen Das war extra so Das war natürlich sexy, Leute Kauf drei Masken Einmal drei Masken, bitte Ich sage Laura Einmal drei Masken, bitte Michael hat doch schon so ein Affengesicht, oder? Michael kriegt die Affenmaske So, Leute Ihr habt jetzt den Schock Ich habe den Wagen schon kaputt gemacht Bevor ich irgendwo hingefahren bin Das macht echt fun hier durchzufahren Das macht eher weniger fun Ups 5000 Als ob das 5000 Dollar kostet Wieso ist Sterben denn so teuer, bitte? Ich glaube, Willev bezahlt man mit dem Leben Das ist billiger Da muss ich kein Geld bezahlen Da bezahle ich nur mit dem Leben Gut, dass ich die Fenster auflöse Jetzt können meine Nachbarn Meine Nachbarn hören, wie ich hier singe Ich weiß nicht, ob das eine gute Idee ist Was ich gerade hier tue Aber ich will flüchten, Leute Butt Lovers? Nice Sandy Livestrip Mit anschließendem Twitch-Bahn Exakt, Laura So mache ich das 60 Euro Dono Und ich halte die Füße in die Cam Ich fahre richtig gut, Leute Ich passe echt nicht mehr auf, was ich hier mache Denn das Spiel heißt so Ich muss hier Autos bauen Und ich will erst mal mit der Autotür nochmal umdrehen Ey, das war ein guter Turnaround, Leute Das war ein richtiger Filmshot Der hätte so in einem Hollywood-Blockbuster passieren können Geh hoch Whee Oh oh, ich hab mir einen Feind gemacht Ich hab mir einen Feind gemacht Mit? Soll ich dich hier abschleppen? Ey, so kann man als Abschleppwagenfahrer doch echt gut Geld verdienen Man, äh Macht die Autos Schrott Und dann schleppt man sie direkt ab Perfektes Geschäftsmodell Ich hab den Reif kaputt geschossen San Francisco Matsko seid ihr Oh, by the way, da-